Hallo meine Lieben, heute möchte ich euch einen Osterlook schminken und der sieht so aus. Ich weiß, er ist ziemlich bunt, aber ich finde, es passt gut zu Ostern und ich hoffe, ihr habt Spaß daran und schminkt ihn vielleicht nach. So, als erstes trage ich über die Base noch einmal den NYX Jumbo Pencil in Milk auf und verblende ihn mit einem Pinsel. Es ist wichtig, dass der Pinsel einen guten Widerstand hat, damit man es gut verblenden kann. So. Und dann trage ich einen weißen Lidschatten im Innenwinkel auf. Als nächstes trage ich in der Mitte, wie man hier sieht, ein Gelb auf. So, und im Außenwinkel ein Rosa. Dann blende ich die beiden Farben übereinander. Legen wir ein bisschen Rosa nach. Und in der Lidfalte trage ich ein kräftiges Grün auf. So, und jetzt richtig verblenden. Entweder mit kreisenden Bewegungen oder hin und her fahren. Als Highlight verwende ich noch einmal das Weiß. Und ein wenig Weiß durch einen in den Augenwinkel. Und dann ziehe ich einen schwarzen Eyeliner-Strich. Ich habe hier den Eyeliner von Helena Rubinstein. Stars over all my thoughts, do you care for me?
Dann gleiche ich die Augen noch ein wenig an, weil sie sind ein bisschen ungleich. Und dann trage ich eine Mascara auf. Ich habe hier die falsche Wimpern Volume Express Mascara von Maybelline. Und dann nehme ich noch einen grauen Kajal und trage diesen auf der Wasserlinie auf. Ich hoffe, euch gefällt mein Look und ich wünsche euch viel Spaß damit. Tschüss!